Eins, Yek, zwei, du, drei, sê, vier, çar, fünf, pênc, sechs, şeş, sieben, heft, acht, heşt, neun, neh, zehn, deh, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100. 100. Wie alt bist du? Tu çend salî yî? Ich bin 30 Jahre alt. Ez 30 salî me. Wie viele Kinder hast du? Tu çend zarokan hene? Ich habe drei Kinder. Min sê zarok hene. Wie viel Uhr ist es? Saet çend e? Es ist 10 Uhr. Saet het.